Also, wir wissen es ja alle, der Unge hat auf mich reagiert. Das ist noch heute einfach surreal von mir und immer noch ein ganz, ganz riesengroßes Dankeschön. Oh, generell, dass der unsympathisch auf mich reagiert hat und der Unge Baba. Und jetzt habe ich aber noch wollen, mal die Kommentare abchecken. Das haben wir dann auch schon beim unsympathischen Video gemacht. Und ich habe noch nicht so viele Kommentare gelesen, muss ich sagen. Ich bin gespannt, wie viel Scheiße, wie viel Hate, was da drin steht. Vielleicht wie viel Liebe, was da drin steht. Ich weiß es auch nicht. Ich bin mal gespannt, was da im Chat steht. Also ich habe im Unge auch schon Kommentare da gelassen. Zu wild für mich. Danke, Simon, für diese tolle Reaktion von dir. Das ist so eine große Ehre für mich, da ich dich schon so lange verfolge. Megaprojekt Baumhaus, man kennt's. Das ist mein Kommentar. Kuss und bis morgen am 8. Uhr am Abend. Natürlich habe ich den müssen bringen. Genau, das ist so das, was ich da in die Kommentare geschrieben habe. 185 Likes. Nice, ich bin vielleicht ein bisschen spät dran mit dem Kommentar. Ich habe es gar nicht sofort gesehen, dass er das gemacht hat. Also ja. 2000 Likes hat der Kommentar. Das war eigentlich sehr hochdeutsch, freundliches Schweizerdeutsch. Es geht auch viel bünzlihafter. Und das stimmt. Ich habe wirklich probiert, im Video so Schweizerdeutsch wie möglich zu tönen. Ich habe probiert, Hochdeutsch, dass die Deutschen das verstanden. Weil sonst wäre es ja nicht so witzig gewesen, wenn er wirklich nur 20% von dem Ganzen verstanden hätte. Das wäre wirklich nicht so nice gewesen. Genau, und da sind hure für Antworten da gewesen. Brate, was laberst du? Der redet Berndeutsch. Ja, ich rede nicht Berndeutsch, vielleicht ein bisschen, manchmal gibt es ein bisschen richtig Berndeutsch, aber ich bin halt Freiburger, rede Freiburger Deutsch, so ein Ding ist das. Der redet Freiburger Dialekt, nicht Berndeutsch. Oha, der Julian, der scheint anscheinend den Freiburger Dialekt aber absolut rauszuhören. Was für ein Ehrenmann. Ja, von da, wo ich komme, hat man Wörter, die versteht man nicht, wenn man die nicht von hier kommt. Danke vielmals für die Kommentar, Bro. What the fuck? Yo, zum Glück ist es kein Walliser. Der Dialekt wird keiner aus Deutschland mehr verstehen. Ja, aber eigentlich, wenn ich würde wirklich so mein Senslerdeutsch auspacken, dann würde wahrscheinlich auch nicht so viele Leute das verstehen. Auf jeden Fall schon mal lustig, ist es da um einen Dialekt gegangen, beziehungsweise um wie sehr, wo man das versteht aus Deutschen. Nicht böse gemeint, aber als Schweizer cringe ich mir den halben Arsch ab, wenn ich Simon nur schon Schweizerdeutsch hören sage. Ja, man, ich hab's falsch vorgelesen, aber scheiß drauf. Ich muss ganz ehrlich sagen, ich habe es nicht so cringe gefunden, weil Simon Schweizerdeutsch gesehen hat oder Schweizerdeutsch. Habe ich nicht so cringe gefunden, ganz ehrlich. Wirklich nicht. Wenn Unge Schweizerdeutsch spricht, klingt es halt eher wie. Ja genau, wenn Unge Schweizerdeutsch redet, der hat es eher wie Holländisch tönt. Ja, jetzt sind so eher so wie ein holländischer Akzent drauf gemacht, oder? Ja, wahrscheinlich ist das Holländisch gewesen. Schweizerdeutsch im Titel, Schweizer, die Kommentarsektion gehört jetzt zu uns. Ja, hey, hier sind nur Schweizer in den Kommentaren gewesen. Also wirklich eins im Chat für die Schweizer, aber null im Chat, für das die nicht alle bei mir abonniert haben. Unge schreibt selbst in Abspann täglich 20 Uhr abends bei der gleichen Stelle im Video. Hä? Hä? Was heißt das? Ja, er ist wirklich völlig lost gewesen. Er hat einfach nicht gewusst, was könnte heißen. 8 I am Abend. Was könnte ich das heißen? Ja. Unge zeigt auf das Bild im Hintergrund, auch Unge, das ist die Aussicht Aida Nova, Sad Kreuzfahrtschiff Noises. Der ist auch nicht schlecht, der muss ich nicht sagen, ist auch nicht schlecht. Es ist noch geiler, wenn man alles versteht. Natürlich ist es geiler, wenn man alles versteht. Also Schweizerdeutsch, alle Schweizer, die da dabei waren, aber es sind anscheinend wirklich viele Schweizer bei Unge in der Community. Aber generell, die Schweizer sind schon am Start, aber die Schweizer haben noch nicht so wirklich einen Plan, dass es eine Schweizer Szene überhaupt gibt. Beziehungsweise die Schweizer sind noch ein bisschen lost. Sie wissen gar nicht, und es gibt Schweizer YouTuber, die sind auch wirklich sehr, sehr wild unterwegs und sehr, sehr geil. Völlig Selbstlob gemacht, aber mache ich gern. Der Titel hat etwas mit der Schweiz zu tun. Deutsche left the chat. Das ist gut, das ist nicht schlecht. Deutsche, oh man nicht, Digga. Spaß. Uff, ich nerv mich schon über dieses Unwissen über die Schweiz. Aber Grüße an alle anderen aus der Schweiz. Bliebet gesund. Edit, Unge, könntest du vielleicht noch den Link zum Kanal in die Beschreibung machen? Oh, abgehoben, ist nicht gewesen, oder was? Ist schon. Aha, ist vielleicht noch nicht gewesen. Eine Zeit lang ist das noch gar nicht in der Beschreibung gewesen. Hauptsache, du hast keine Hose an. Was, ich keine Hose an? Hier, so. Der alte Jay! Huch! Ja, Alter, wie sieht denn das aus? Es sieht wirklich aus, als ob ich nichts da habe. Hier, ich habe Hose an. Ich habe Hose an. Hier. Alle Bitches auf Instagram. Bin auch aus der Schweiz, aber finde den Dialekt richtig komisch. Tobias, ich muss sagen, der Dialekt ist wirklich auch komisch. Der Dialekt ist wirklich auch wild. Der Dialekt ist wirklich nicht ganz das, ja, wo alle machen. Also es ist wirklich ein komischer Dialekt, den ich hier habe. Er hat die Lache voll gut nachgemacht. Findet ihr? Ich habe nicht gefunden, dass ich die Lache gut nachgemacht habe. Ganz ehrlich. Ich bin Schweizer, aber what the fuck, sein Akzent ist echt komisch. Ich verstehe zwar alles, aber ich weiß nicht, von wo sein Akzent kommt. Edit. Okay, hast gesehen, der ist Freiburger, das erklärt. Hä? Hey, das muss doch ein Kompliment sein, oder? Eben Freiburger. Ah, ja, das ist so ein schönes Dialekt. Das ist nicht der Sales-Dialekt aus Freiburg. Er redet sie irgendein Dialekt. Was? Dr. Yannick. Hä? Keine Ahnung, hans halt nicht so kennt. Bin von Zürich, in der Kanalbeschreibung steht, aber er sei von Freiburg. Ja, ich bin von Freiburg und ich rede auch Freiburger Deutsch. Also, Dr. Yannick, ich weiß nicht, was du redest, aber ich rede normalerweise schon Freiburger Deutsch. Vielleicht jetzt nicht das zu krasseste Oberländer Deutsch, aber ja, also ja. Alles andere als Berndeutsch tönt halt auch nur weird. Ich finde Berndeutsch, ja okay, Berndeutsch tönt gut, tönt nice und so, aber ich finde Freiburg-Deutsch schon schön. Verfolge ihn schon länger und man gewöhnt sich voll an den Akzent. Frech! Spaß, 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 Spaß. Ich feiere das so, Schweiz halt einfach best. Ja, ey. Aber ich muss sagen, hure viele positive Kommentare hier drin. Hure heftig, hure geil. Das freut mich hure. Also ich feiere das so. Ich feiere die Kommentare da unter dem Video. Was für geile Kommentare. Wirklich sehr, sehr cool, das freut mich. Also fast nichts Negatives, sie suchen mal etwas Negatives raus. Die Schlappen bei 6-0 hat einfach jeder Schweizer, das ist kein so großer Zufall. Jeder hat die Schlappe, wer kennt sie nicht? Die Schlappe hier. Die Adiletten, Digga. So, das ist so cringe, aber mega cool. Also was jetzt? Ist es cool oder cringe? Ich weiß nicht. Beides. So bin ich. Also ein paar finden sich cringed hier, aber so viele negative Sachen ist das eigentlich nicht. Warum ist Schweizerdeutsch so cute? Ich komme nicht darauf klar. Das ist halt einfach so. Wir Schweizer sind einfach cute. Ur geil und nur positive Kommentare gefühlt. Also das freut mich extrem. Und das ist hure sweet auch von der Unge Community. Vielleicht ist auch meine Community auch aktiv in den Kommentaren gewesen, das weiß ich natürlich nicht. Aber das freut mich. Also das freut mich, das zu sehen. Das ist sicher hure geil. Das ist hure cool. Ja, Ehre geht raus an die Kommentare. Wirklich sehr, sehr geil. Also, 276.000 Klicks hat das Video mittlerweile. Das ist unglaublich. Und der Status weist ja das Fassungsvermögen von 32.000 Plätzen. Jetzt tun wir mal den Five Head Move. Five Head habe ich übrigens so aus Emote. Five Head in den Chat, Jungs. Jetzt 276 zu 276, 1, 2, 3, geteilt durch die 32, 1, 2, 3, 32.000, zack. Wie könnte 8,6 Stade Suisse Stadien füllen und wir hätten das Video vom Unge. Oder so viele Leute, die das Video gesehen haben. Ich komme wirklich nicht drauf klar, wenn ich mir so etwas überlege und generell so in diesen Zahlen überlege, ist es so unglaublich krass. Das kann ich mir nicht vorstellen. Das ist wirklich eben, es ist unglaublich, was das eigentlich für Reichweiten sind. Ich meine, klar sehen wir die Zahl hier und denkt man sich vielleicht so, ja, krass. Aber wenn ich mir das vor Augen führe und ich bin auch schon im Stade Suisse gewesen, und es ist nicht voll gewesen, und schon dann sind es extrem viele Leute gewesen, 32'000 Leute, und dass wir 8,6 Mal so viele Leute in nicht einmal 24 Stunden gesehen haben. Das ist wirklich extrem. Klar ist das der klassische Monte-Vergleich, den ich da jetzt mache, aber es ist wirklich wahnsinnig und ich kann nur Danke sagen. Ich kann einerseits Danke sagen im Unge, dass der das auf seinem Hauptkanal, ich meine, er ladet es auf seinem Hauptkanal, tut das uploaden. Nicht auf seinem zweiten Reaction-Kanal Holzinsel oder auch nicht bei OnPoint, sondern auf seinem Hauptkanal. Es ist unglaublich. Also ich check es noch jetzt nicht, dass das dort online ist. Und Unge eben, ich habe schon da im einen Video gesehen, Unge ist wirklich von mir schon Ewigkeiten eine Legende auf YouTube. Schon von mir Ewigkeiten eine Legende und schon auch so wie ein Vorbild auf YouTube. Darum ist es nochmal etwas Krasses, dass er das gemacht hat. Also wirklich, Kuss, Kuss, Kuss geht raus. Wirklich ein ganz, ganz großer Kuss geht raus. Und natürlich auch riesiger Dank an euch. An jeder von euch, der jetzt hier im Chat ist. An jeder von euch, wo jetzt vielleicht jetzt nicht hier im Livestream dabei ist, aber einfach generell supportet, generell einfach immer am Start ist, schon jahrelang. Aber auch die Neuen. Also wirklich ein riesen, riesig, riesig großes Dankeschön. Danke. Was machst du so an der Uni? Lehre. Soll ich sonst machen in der Uni? Five Head.